oder Sturm, Weihnachtsabend. Die fremde Stadt durchschritt ich sorgenvoll, der Kinder denkend, die ich ließ zu Haus. Weihnachten war's, durch alle Gassen scholl der Kinderjubel und des Markts Gebraus. Und wie der Menschenstrom sich fortgespült, drang mir ein heises Stimmlein an das Ohr. Kauft, lieber Herr, ein mageres Händchen hielt feilbietend mir ein ärmlich Spielzeug vor. Ich rag empor, und beim Laternenschein sah ich ein bleiches Kinderangesicht. Wes Alters und Geschlecht es mochte sein, erkannt ich im Vorübereilen nicht. Nur von dem Treppenstein, darauf es saß, noch immer hört ich, mühsam wie es schien, kauft, lieber Herr, den Ruf ohn Unterlass, doch hat wohl keiner ihm Gehör verliehen. Und ich? War's Ungeschick, war es die Scham, am Weg zu handeln mit dem Bettelkind. Ehe meine Hand zu meiner Börse kam, verscholl das Stimmlein hinter mir im Wind. Doch als ich endlich war mit Bier allein, erfasste mich die Angst im Herzen so, als säß mein eigen Kind auf jenem Stein und schrie nach Brot, indessen ich entfloh.